Herzlich Willkommen zu einer neuen Folge täglich Zockt das Murmeltier, heute Bus Simulator Und Leute, wir haben euch gemischt, der Bus Simulator, ne? Und wir haben gehört, die Busse streiken in Flensburg, deshalb haben wir das übernommen Die Paul und Jumas Murmeltier Bus GmbH Simon war nicht dabei, der wurde überfahren Sorry Simon Digga, ich hab nie das Was kannst du eigentlich? SS reicht Digga, er fährt nicht, die Sau Es ist die Tür wieder offen Am wichtigsten ist, ruhig zu bleiben Fahrt doch, du blöd Ganz gelassen, wie ein LKW-Fahrer Nächster Halt, altes Wegewerk Hä? Scheiß Musst du mal pissen bei mir, bis der Fall wechseln Ich hab 1400 Euro Strafe für nichts bekommen Ich hab 10.000 Euro Strafe für nichts bekommen Perfekt Ne, dieser Bus fährt sich anders behindert Hör mal heute, das war die beste Idee ever Was ich mir für Scheiß angestellt hab, ist gar nicht müssen, Juhal Ab leer zu Tschüss Verpiss dich Warum tut er in den Bus steh? Nein, Juhal Doch Schweitig da Oh, wer ist schneller, ne? Garin CDS-Seiten schneller? Ja Da ist es, du Sau Verpiss dich Ich muss hier links Ich hab' den Straßengel Ah Absolut 50 Schleif bei mir ein Erstmal mit dem Streib hier Hier ist Johnny Ah, kommt Nios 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 Bum Wie man hätte mich jetzt geschlagen Wollen, ich hab' ihn meine Der wartet da, der Sack, alter Ich benutze den anderen Fahrstreifen wie intelligente Leute Buhubmann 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 Warte, ich kontrollier grad Ich hab' den Scheiß-Türkuh Jetzt sind es denn hier drei Busschen halt Ich hab' Geldstabt bekommen Als du hier hinten rein gefahren bist Buhubmann Werds, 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 werds Werds, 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 werds Werds, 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 werds Ich hab's gemerkt, ich hab Geld. 11.000 Euro strafe! Hallo! Es ist grün! Es ist grün! Und am Bus gehen wir auf die Nacht! Du hast verkackt! Der Bus ist neulich! Wow! Du kannst nicht gewinnen! Das ist der Kaffee! Das kannst du nicht! Was? Ich hab's gemerkt! Ich hab's gemerkt! Ja, ich hab's gemerkt! Ja, das ist wirklich! Perfekt! Ich hab's gemerkt! Ich hab's gemerkt! Ich hab's gemerkt! Ja! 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 Ich hab's mitgenommen! Ah! Digga! Why? Hä? War abgestürzt! Hör auf mich, sagst du Hurensohn! Ich hab' dich fertig machen! Boy! That escalated quickly! Sorry! Ich kreier mir grad'n Bus! Damit du hier ein bisschen angeben kannst! Dass du freies WLAN hast! Perfekt! Der Bus sieht zu geil aus, ne? Wenn ich aber Minus mach, Alter! Dann werde ich dir so hart hinten rein fahren! Das war's ganz! Oh! Das gibt's doggy, Alter! So! Was? Ich hab 7000 bestraften! Ich hab 7000 bestraften gekomm'n Jetzt passiert hier aber was, Alter! JETZT passiert hier aber was! Komm mich auf, Alter, jetzt kannst du mich nicht mehr aufhalten! Es ist Zeit zu scheinen, Alter. Es ist Zeit zu scheinen im Dialog. And here comes du fucklin. Leike Boom. Wie du rumleckst. Nein! Digga, die zweite Tür geht nicht so. Was sieht aus vielleicht? Verbiss dich, mach zurück. Leike Boom. Du schaust. Was ist das? Hier kommt der Mann. Leike Boom. Kommen wir zum Tuchkirchen aus, bitte. Ach, stopp. Hey, wo ist denn? Wie oft wollen, aber ich habe ihn, meine Fahrkarte schon gezogen, meine Fahrkarte. Was tut ihr denn, was wollen? Was hast du alles zurücklaufen, du Sau? Digga, ich weiß nicht, ich höre dich. Wie hat sich der Rommelkreis? Wie ist die Hörsa? Ich fange fest. Ich fange fest. Held mir mal. Ich muss mein Buschleck haben. Im schlechten Auto in uns. Wie leck das? Tschüss, Peter. Ich warte wieder zurück. Ich hoffe, es ist total ungekommen. Wie leck das? Okay, I'm the donkerheit How it Okay, I'm okay I'm okay I'm the donkerheit Drop it Yeah